Ich bin im Hauptbahnhof. Ich bin im Hauptbahnhof. Komm sofort zum Bahnhof, ich muss zum Arzt gehen. Alles klar, ich komme sofort. Okay, tschüss. Tschau. Bis dann. Okay, dann los. Ich bin im Hauptbahnhof. Schnell. Doch, wir sind in der Stadt. Langsam. Nein, keinen Bock, mach nicht. Meine Zahn, es tut weh. Aber wir sind in der Stadt. Ich kann nicht schnell fahren. Tschüss.